Habe die Ehre, meine Freunde, zu einem neuen Video von mir, eurem Kenoah. Und mir san in dem Video nach Kroatien geflogen. Und hier seht ihr einen Sonnenaufgang. Und dann ging's auch schon los mit unserer Maschine aus Dortmund, mit der Fanmaschine nach Dortmund, da wo wir umsteigen werden auf Split. Dann habe ich im Flieger Ian Maatsen getroffen. Hashtag my brother. War sehr geil. Nice to meet you. Und ja, dann ging's auch schon in die Lüfte. Kurz Eierflattern gehabt, dass mir net abstürzen, aber is alles gut gegangen. Und mein Bruder war auf jeden Fall motiviert. Und ja, dann ging's rein. Richtig schön Eierschaukeln unterm Flug und heide yalla. Und hier seht ihr schon im Hintergrund unsere schöne Insel. Und dann gingen wir auch schon in den Landeanflug. Einfach herrlich. Oh, endlich auf der Insel angekommen. Herrlich. Lieben wir sowas, lieben wir. Mir san da jetzt, hinter mir